Hallo zusammen, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Heute dreht sich alles um unseren Nace Venom. Der Venom ist ein klassischer Gummifisch, der einen relativ voluminösen Körper hat, der von vorne aber ziemlich schlank ist, hinten zum Tail her ziemlich dünn auslaufend ist und einen verhältnismäßig großen Paddle-Tail hat. Und das gibt dem Köder einen hochfrequenten Lauf. Der ganze Paddle-Tail hinten läuft ziemlich schnell von links nach rechts und dreht sich immer um die eigene Achse. Und das überträgt sich über den kompletten Köder und wir haben einen wirklich schönen Lauf. Und der Köder läuft auch schon bei wenig Zug, wenig Strömung sofort immer an. Kommen wir jetzt zu den Details vom Venom. Der Köder hat über den kompletten Körper unsere markanten Nace-Rippen. Die sorgen nämlich dafür, dass es Verwirbelungen gibt, die die Fische eben leichter über das Seitenlinienorgan spüren können und sorgen auch optisch dazu, dass das Ganze nach einem echten Nace-Köder aussieht. Wir haben am Rücken des Köders unsere Hookmarks, die sollen euch eben helfen, den Offset-Haken, den Jig-Haken immer wieder perfekt an der gleichen Stelle rauskommen zu lassen. Und so ist der Köder dann immer schön geriggt. Am Bauch des Venoms haben wir einen großen Schlitz integriert, speziell zum Angeln mit Offset-Haken, so dass der Haken eben schön in den Köder reinkommt, ihr ein bisschen mehr Spiel drin habt und dadurch eine bessere Haarquote bekommt. Der Tail des Köders ist ziemlich dünn auslaufend, großer Paddle-Tail, dadurch bekommt ihr eine starke Aktion und das verleiht eben dem Venom auch bei kalten Jahreszeiten, wo der Köder ein bisschen langsamer gefischt werden muss oder wenn ihr ihn sehr flach, zum Beispiel weedless fischen wollt, einen super Lauf, auch bei langsameren Geschwindigkeiten. Am Kopf des Köders haben wir unser Pro-Tackle Eis eingegossen und so sieht der Bait am Ende optisch perfekt aus. Das war's soweit zu den Details. Jetzt wird's interessant. Wir holen das Aquarium raus und schauen uns jetzt mal an, was für Methoden ich gerne mit dem Venom fische und wie der Bait unter Wasser aussieht. Kommen wir zur ersten Methode und das wäre der Venom am klassischen Jig-Kopf. Da führe ich ihn auf 3 unterschiedliche Art und Weisen. Entweder klassisch gefaulenzt, das heißt animiert über die Rolle. Da mache ich so, je nachdem wie die Fische gerade drauf sind, mache ich entweder eine halbe Kurbelumdrehung, um den Köder näher am Boden führen zu können, oder sogar bis zu 2 Kurbelumdrehungen, wo der Köder schön aufsteigt und eben eine weitere Strecke zurücklegt und dadurch auch eine lange Absinkphase bekommt. Was am Ende funktioniert, müsst ihr in eurem Gewässer ausprobieren. Da ticken die Fische je nach Jahreszeit, je nach Tageszeit immer anders. Das muss man einfach ein bisschen austesten. Die andere Art und Weise, wie ich den Venom gerne fische, ist dann gejiggt, also animiert über die Rute. Da hauche ich ihm durch leichte Twitches Leben ein und lasse ihn immer wieder zum Boden absinken, sammle die leere Schnur auf und so kann ich den Köder kontrolliert fischen. Gerade wenn die Fische ein bisschen mehr Aktion wollen, ist es eine super Möglichkeit, sie bis zum Reizen. Die dritte Variante, die sich gerade bei den großen Modellen super eignet, ist, den Venom einfach nur zu leiern, das heißt den Köder auszuwerfen und dann konstant einfach einzukurbeln. Der Köder kann dann schön mit seinem Paddle-Tail hinten kicken, den ganzen Köder in Bewegung versetzen, der schaukelt dann schön von links nach rechts und das finden die Fische extrem interessant, gerade zum Hechtangeln eine tolle Geschichte. Und man kann auch mal mit Stop and Go arbeiten, um den Köder immer wieder absinken zu lassen, um dem einfach ein bisschen mehr Leben einzuhauchen. Das sind so 3 Varianten, 3 Führungsstile, die ich mit dem Venom am klassischen Jigkopf sehr, sehr gerne fische. Kommen wir zur zweiten Methode und das wäre der Venom am Offset-Haken. In dem Fall jetzt hier an einem Offset-Haken mit Gewicht dran, sodass ich ihn auch ein bisschen tiefer fischen kann. Der Köder hat das gleiche Laufverhalten wie am Jigkopf und versetzt auch da wieder den ganzen Köder schön in so eine Rolling-Action, die aber ganz dezent ist und der Kopf des Köders wackelt schön mit, also der ganze Köder bewegt sich mit dabei. Und mit dem Offset-Haken habe ich eben die Möglichkeit, dass ich den Köder extrem krautfrei und hängerfrei präsentieren kann. Das heißt, an allen Gewässern, an denen viele Bäume, Wasserpflanzen, Seerose sind, ist vor allem zum Hecht- oder zum Bassfischen interessant. Da kann ich den Köder eben so präsentieren, dass er sauber durchlaufen kann und immer sauber läuft, sodass in der heißen Zone möglichst effektiv fischen könnt. Also das ist eine Sache, die funktioniert mit allen Größen gut. Ich mache es am liebsten eigentlich gerade zum Hechtangeln mit den größeren Varianten, aber das ist eine Sache, die ihr, wenn ihr verkrautete oder stark bewachsene Gewässer habt, super fischen könnt. Die letzte Methode wäre gerade für euch Hechtangler super interessant und das ist der große Venom oder die großen Venom am System. Eine Sache, die zum Hechtangeln super funktioniert, weil ich eben meinen ganzen Köder sauber präsentieren kann, ohne dass ich große Jighaken verwenden muss. Und da läuft der große Venom natürlich dadurch, dass ich keinen
steifen Jighaken eben drin verbaut habe, läuft der Köder wirklich super stark flankend. Der kann sich schön bewegen im Wasser und wird gar nicht versteift und hat eben die ganze Aktion, die der große Schaufelschwanz dann in den Köder reinbringen kann. Das ist eine Sache, die funktioniert super zum Hechtangeln. Das Tolle an den meisten Systemen ist, dass ihr die Möglichkeit habt, durch das Hinzufügen oder Entfernen von Bleigewichten den Köder eben in unterschiedlichen Wassersäulen präsentieren zu können. Also wenn ihr im Flachwasser fischt, könnt ihr das so machen wie jetzt hier. Wenn ihr aber ein bisschen tiefer fischen müsst, könnt ihr das Bleigewicht einfach mit draufschieben und habt so die Möglichkeit, den Köder so geriggt zu lassen und einfach schnell, flexibel Änderungen vornehmen zu können. Das ist eine Sache, die gerade zum Hechtangeln super interessant ist und das kann ich euch nur empfehlen, auf Hecht mal auszuprobieren. Ja, ich hoffe, ihr fandet es genauso interessant wie ich, den Köder unter Wasser zu sehen und mal zu sehen, wie der wirklich läuft und wie das an den unterschiedlichen Methoden eben aussieht. Wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt, schreibt es unten gerne in die Kommentare. Mich würde es auch mal interessieren, was ihr schon für Erfolge mit dem Venom verzeichnen konntet. Das war's soweit von hier und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder.